Servus und Habidere beieinander zu einer neuen Folge Viva la Movilusion Podcast. Hier ist der Mike und da mich keiner nur schmatzen hören mag, habe ich einen Corby mit dabei. Corby, Habidere. Ja, hallo, Mike, servus, na? Bei mir passt alles und bei dir? Bei mir passt grundsätzlich auch alles, aber nach dem Film, den wir uns angeschaut haben, habe ich wieder mal ein Stück weit Angst vor ein paar mehrbeinigen Viechern. Okay, bist du von Haus aus ein Arachnophobiker? Also ab einer bestimmten Größe schon. Das sehe ich auch so. Die Kleinen machen mir nichts, aber du größer die Hammen werden und wenn sie noch springen oder irgendwelche so Sachen oder die dann schon anschauen mit Augen, dann bin ich auch fertig. Ja. Oder so groß sind wie Hunde. So einen habe ich Gott sei Dank noch nicht live gesehen, weil dann meine ich da die ausziehen oder irgendwie. Wir reden ja heute über einen coolen Film, den wir mir sehen haben dürfen, dank der Unterstützung vom Studiokanal. Ja. Der läuft ja jetzt dann erst an irgendeinem Tag auch im Kino. 20.06. Kinostart 20.06. Und in den USA und in Kanada ist er tatsächlich seit April schon in die Kinos gekommen. Ja, bei uns ist jetzt unser Start interessant. Ja. Start ist der 20.06.2024 und wir haben quasi das Vergnügen gehabt, dass wir einen Vorab-Screener gekriegt haben. Zwar nicht in deutscher Sprache, dafür mit deutschen Untertitel, dass wir Bauern ein bisschen was verstehen von dem, was uns da vorgesetzt wird. Deswegen können wir zu der deutschen Synchro von dem Film nichts sagen, aber bestimmt kann uns der Corby sagen, um was in Sting gegangen ist. Ja, wir haben es ja im Prinzip schon versucht darzustellen. Es geht um gigantisch große Spinnen. Stimmt nicht. Es geht um eine einzige Spinne. Ja. Und die kommt auch noch aus dem Weltall und kommt erstmal als so eine winzig kleine süße Spinne in so ein Puppenhaus rein, in so einem etwas größeren Gebäude und wird dann von einem Mädel gefunden, von der Charlotte. Ich gehe davon aus, im Deutschen wird Charlotte heißen. Und die findet es total cool, dass die da so eine Spinne gefunden hat und will die dann großziehen. Und das passiert sehr schnell. Ja, weil desto mehr die Matz frisst, desto größer wird's, gell? Genau. Und irgendwann reichen halt dann die Kakerlaken nicht mehr aus. Und sie findet es irgendwie am Anfang noch relativ cool und normal, in Anführungsstrichen, dass das Viech so schnell groß wird. Aber irgendwann kommt es halt dann in eine Größe, da, muss man mehr verspeisen als nur die kleinen Kakerlaken. Und dann geht es im ganzen Haus rum. Wow. Ja. Die Matz, die für Teufel. Hast du von diesem Regisseur vorab, hast du von dem schon mal was gehört oder hast du von dem schon mal einen Film gesehen vom Kai Roach Turner? Na. Ich habe eigentlich gerätselt, ob das Kia heißt und ob das vielleicht eine Frau ist, aber ich weiß es nicht. Ach, stimmt, Kia, stimmt, richtig. Aber ist ein Mann. Okay. Oh, weil der hat bis jetzt diese Filme Wormwood 1 und 2 gemacht, so australische Zombie-Filme. So mit Mad Max-Einschlag, bei dem der Atem, glaube ich, der Zombies als Sprit hergenommen wird, weil der ätzend ist und so. So postapokalyptische Zombie-Komödie, Persiflage. Schön. Ich habe am Anfang die ganze Zeit gerätselt, spielt es jetzt gerade in den USA oder tatsächlich in Australien, weil da so ganz prominent am Anfang dann auch noch gekommen ist, dass der Film unter anderem von Screen Australia mitproduziert wurde. Ja. Und dann, als ich diesen seltsamen Akzent die ganze Zeit gehört habe, habe ich mir gedacht, boah, das muss Australien sein. Wer sagt denn da so komisch ja und was weiß ich auf Englisch, bis man dann feststellt, ach so, das soll Deutsch sein. Na, aber ich gehe jetzt auch davon aus, dass das ein australischer Film ist, weil man ist ja wieder vom Budget her begrenzt und vom Setting begrenzt und ich glaube, dass das schon wieder in Australien alles sich abspielt. Na, sie sagen sogar New York. Haben sie gesagt? Ja, im Film kommt es vor, dass sie ja in New York sind. Ja, gut, dass ich die dabei habe. Perfekt. Wobei es aber auch die Maus da jetzt in dem Fall keinen Faden abbeißt, weil sich der ganze Film ja wirklich nur in diesem Haus abspielt. Also man könnte fast behaupten, es ist ein Kammerspiel, aber nein, es ist ein Hausspiel. Stimmt.
Stimmt. Und sie geben dir die ganze Zeit an die Hand, dass draußen Schnee tobt und der Winter ist ganz brutal am Reinbrecher. Und jetzt gehen die Leute eigentlich auch gar nicht aussehen und so. Und deswegen spielt sie halt das wirklich nur da drin ab, wo sie auch ziemlich cool finde. Ich finde sowas immer cool, weil das Setting ist zwar einerseits begrenzt, aber das Haus an sich, das ist so cool in Szene gesetzt und so atmosphärisch irgendwie auch düster, weil es ja doch ein verhältnismäßig altes Haus ist mit den Tapeten an der Wand und alles knarzt und alles ist irgendwie ein wenig so angestaubt und das fand ich schon mega. Was natürlich jetzt ein bisschen komisch ist, wenn der jetzt mitten im Sommer rauskommt, dass der da so ein Schneesetting hat. Stimmt. Und ganz am Anfang habe ich mir gedacht, oh na, hoffentlich spielt es jetzt nicht auch noch um Weihnachten rum und keine Ahnung und das ist eigentlich so ein verkorkster Weihnachtsfilm, aber nein, ist es gar nicht. Es ist eigentlich so ein eher verkorkstes Familiendrama, das halt dann gestört wird durch diese sehr, sehr große Spinne, die sie halt dann da durch das ganze Haus frisst. Aber ich fand's geil. Also ich war ununterbrochen wirklich sehr gut unterhalten und ja, also ich bin jetzt nicht so der Spinnenfan, wirklich nicht. Wenn es klein sind, dann sind es okay. Dann war sie ja auch okay, also, oder Weberknechte oder irgendwie sowas, die sind auch okay. Vor allem, die sind langsam, die fressen Mücken, also die sind cool. Ja. Aber ich habe in meinem Kinderzimmer früher ab und zu, weiß ich nicht, so mutierte Riesenspinnen dann auf einmal gehabt, die also ich will das ja nicht wissen, woher die kamen, aber da habe ich dann teilweise echt Panik dann schon, weil die waren blitzschnell und wie schon gesagt, so handgroß gefühlt. Ja. Und wenn die dann im Zimmer unterwegs waren, dann habe ich mir gedacht, okay, vielleicht schlafe ich halt einfach im Auto. Oder gar nicht. Und warte mit einem Glasl, dass ich irgendwo draufstehen kann. Na, bist du irre? Da geht doch nicht in die Nähe. Auf ein Glasl. Einmal habe ich in einem Panikmoment tatsächlich das geschafft, dass ich diese Spinne mit der bloßen Hand pack und wegschleuder. Wollig. Das war wirklich so ein Helden-Panik-Moment. Weißt du, da wo Mütter so Autos hochheben können und irgendwie wegschleudern, so ein Moment war das. Okay. Du bist quasi voll über dich hinausgewachsen. Ja, weil die Spinne war praktisch neben meiner jetzigen Frau, also neben meiner Freundin war diese Spinne und ich rede mit ihr und sehe im Hintergrund, wie diese Spinne langsam in ihre Richtung krabbelt und ja, wie schon gesagt, hier hat zugemacht und hat gesagt, jetzt boxt es da. Ein richtiger Beschützer. Gott sei Dank war sie dabei, dadurch habe ich halt einen Zeugen und diese Spinne war ungelogen so schwer, dass, ich habe es nämlich gegen so eine Schachtel geschleudert, dass man ganz laut diesen dumpfen Ton gehört hat. Dumm hat's gemacht. Okay. Die war dann schon riesig. Ich bin fast, wir haben mir mit dem Gespräch schon fast ein wenig weit, weil ich fand ja eigentlich den Anfang schon so geil mit dieser Spinne, die quasi dort landet auf der Erde, das Ei aufbricht, die kommt raus und landet gerade in so einem Puppenhaus und die Szene in dem Puppenhaus, also der ganze Vorspann ist dann in dem Puppenhaus, wenn sie die Spinne da breit macht und das ist ja fast schon ein bisschen prophetisch für den Rest des Films, weil die Spinne ja im kleinen Zustand im Puppenhaus auch schon riesig ausschaut und ich fand das super cool. Das, wenn man es da so rumgrapselt und sagt und so, fand ich schon mal einen sehr coolen Einstieg und der Film hat mir eigentlich schon wieder gehabt, wo ich gesagt habe, ja okay, hebt jetzt schon mal ein wenig vom Einheitsbrei ab und ich hoffe, dass das so weitergeht, weil gute Tierhorrorfilme, Schrägstrich Spinnenhorrorfilme, sind sehr rar. Und ich habe mir gedacht, ja, das wird schön. Das kann schön werden. Ja, da bin ich ganz bei dir. Du bist ja da bestimmt ein bisschen up-to-dater, was das betrifft mit aktuellen Spinnenfilmen. Was gab's denn da so die letzten Jahre? Ganz wenig. Also das ist das Einzige, was ich halt jetzt wirklich noch am Schirm habe, wo man öfters einmal schaut, das ist der Arachnophobia natürlich, mit dem Julian Sands, einer von den ganz Großen, aber der ist schon aus den 90er und dieser Rack Attack mit wie heißt der Dewey von Scream, wie heißt der David Arquette, der ist da dabei und so gibt's halt noch ganz viel so diese Asylum-Trash-Geschichten mit ganz miese Special Effects, dann auch noch Big Ass Spider gibt's noch, also es sind halt lauter so Dinger, wo die Spinnen dann so riesig werden, dass so Kaiju-Ausmaße annehmen. Gerade in dem Fall fand ich es jetzt wieder cool, dass man einmal wieder so eine Spinne hat, die sich jetzt da eben auf diesem begrenzten Setting sie bewegt und dass du da diese Leute kennenlernst in diesem
diesem Setting, weil sie eben nur eine begrenzte Anzahl an Leuten sind und nicht wie der ganze Stadt oder so, die sie erwehren muss. Dann muss ich sagen, hat der Film jetzt halt ganz stark die Nase vorn gehabt bei mir. Weißt du, einer fällt mir noch ein. Im Hardline war Itsy Bitsy, hat der geheißen. Warst du da schon dabei? Nein. Wo der gelaufen ist. Nein. Das war noch so ein Spiel-in-Horror-Film, der leider das Problem gehabt hat, dass er saugeile Effekte gehabt hat, nur einfach zu dunkel war. Ich weiß nicht, ob es dann daran gelegen war, wenn der Film heller gewesen war, dass er dann scheiße ausgeschaut hätte, aber da war es halt leider das Problem, dass halt eben, dass du gar nichts gesehen hast und der Film sich ja ewig Zeit lassen hat, bis sie was kreiert hat. Und ja, da hat jetzt dieses Ding auf jeden Fall die Nase definitiv vorn gehabt. Mhm. Für mich war es so jetzt der Nummer 1 Spinnenfilm nach Herr der Ringe 3. Okay. Aber es gibt ja auch noch im Film eine Anspielung an Herr der Ringe, gell? Und sie liest doch in dem Buch oder sie sagt im Bücherregal. Im Deutschen heißt es ja Stich. Also heißt es dann im Hobbit im Original Sting. Der Dolch von ihm, oder? Wahrscheinlich. Okay, du weißt es auch nicht besser. Ich weiß nicht besser, aber da ja der Hobbit da direkt eingeblendet wird, habe ich mir gedacht, das muss fast so sein. Ja, eben. So habe ich auch geschlussfolgert und dann habe ich aber gedacht, ja, aber heißt das eigentlich Stitch? Also Stich, aber kenne mich nicht aus. Was weißt du nie? Sind wir Autoren? Haben wir den Hobbit geschrieben? Keine Ahnung, gar nichts. Auf jeden Fall fand ich schon mal cool von den ganzen Figuren hier, weil die so toll organisch schon fast eingeführt werden, ohne irgendwelche große expositorische Dialoge, weil bei der Frau zum Beispiel, die ihre ganze Familie verloren hat, da sieht man quasi, da wird auch nicht viel drüber geredet über das Ganze, wird einfach nur gesagt, hey ja, Kinder können schon Wahnsinn sein und so, und dann siehst du das Bild von ihr mit den Kindern und dann schaut so und sie nippt so an ihrem Whisky und so, da sagst du, okay, da war was. Also da geht man jetzt dann eben auch davon aus, denen ist bestimmt irgendwas Schlimmes passiert und unser Hauptcharakter ist gerade in ein Fettnäpfchen getreten. Also fand ich cool. Also es ist nicht immer alles totgewasselt worden, sondern der Film hat einfach die Bilder mal für sich sprechen lassen und hat so uns halt die Figuren näher gebracht. Und das halt ihm ganz stark zugute. Ja, also der Anfang, er sagt nicht direkt mit der Spinne oder mit der Charlotte sondern mit der Alzheimer-Dame, Tante, Oma. Der Gag war so gut. Dieser Gag mit dieser Alzheimer-Tante war mega, mega gut. Ich habe am Anfang schon gesagt, yes, yeah. Wirklich einmal, da ist sie was gedacht worden dabei. Wirklich cool. Ja, echt richtig geil, wo es dann einen Kammerjäger ruft und dann eigentlich schon während am Telefonieren schon wieder vergisst. Was ist jetzt da, was wollt ihr jetzt eigentlich da gerade tun? Ja, dann kommt der Kammerjäger und sagt, hey, er war jetzt da zum Kammerjägern. Und dann sagt sie, ich habe keinen angerufen, es tut mir leid. Sehr cool. Ja, aber super. Dass er halt, da wo er gerade aussteigt, im Hintergrund schon einen anderen Kammerjäger sieht. Also ich denke, oh Mann. Also den Reveal können wir jetzt fast nicht spoilern, weil den Gag, den lasst man euch, wenn ihr euch den Film jetzt dann im Kino anschaut. Aber das ist schon mal cool, der starke Einstieg. Und wir reden jetzt halt gerade schon mit ganz viel über das Ganze drumherum. Also wir reden jetzt gerade sehr wenig über die Spinne selber. Und jetzt ist spannend. Also wir reden über einen Tierhorrorfilm. Und wir haben aber schon mal begeistert von die ganzen Figuren und so. Und das ist schon mal im Tierhorror oder im Creature-Feature schon mal hübsch selten, dass sie etwas so, oder dass der Regisseur so Gedanken macht über seine Figuren und über das Ganze drumherum und setzt dann erst die Spinnerei und die kann sich dann entfalten. Und das fand ich auch sehr stark, dass man sagt, okay, das ist einmal so ein Tierhorrorfilm, der sich jetzt nicht nur auf die Kreatur begrenzt, sondern auch mal auf alles andere ein wenig Obacht gibt. Und schön. Ja, weiter. Also mir hat es auch die ganze Zeit eigentlich total gut gefallen. Aber dann, wo die Spinne dann mal da war und dann auch gewachsen ist und dann sie ausgetobt hat im restlichen Menschen- und Tierreich in dem Haus, fand ich auch sehr, sehr schön. Was ich auch noch richtig geil gefunden habe, war das Schauspiel von der Glorn und auch von ihrem Bab. Ja, war stark. Ich glaube, der jungen Dame steht da eine große Schauspielkarriere bevor. Wenn es dann noch Bock drauf hat. Wenn, ja. Nein, aber das ist stark. Also auch die Beziehung zueinander finde ich cool. Es ist stark, ist gut rübergekommen. Einwandfrei. Und ja, und die Spinne, wenn dann größer wird und so und dann da mehr Platz im Film einnimmt, den darfst du dann auch gern haben, weil die schaut nämlich stark aus.
von den Effekten her und so. Man liest ja eine dem Vorspann umsonst, Creature FX bei Weta. Und Weta, wer hat noch, wo Weta nur die Effekte gemacht, Corby? Boah, ist das gemein, keine Ahnung. Na, Herr der Ringe zum Beispiel. Oder Black Sheep. Ah, okay. Genau. Wie gesagt, die liefern immer gutes Material ab und ja, Herr der Ringe ist natürlich absolute Referenz an dem, was die kennen, und der Black Sheep, ja, das ist, wo wir wieder beim Thema Tierhorror oder Creature-Feature sind, das haben natürlich die auch saugeil gemacht, also die Leute kann man schon hinlassen, sowohl praktisch als auch mit CGI, also gute Leute am Start. Es ist halt sehr, die spielen ja lang so ein wenig so versteckt oder dann im Schatten oder irgendwie so, also es wird die Spannung schon stark aufgebaut und dann, wenn man es dann wieder wirklich einmal sagt, immer mehr, weil wie gesagt, sie nimmt ja verschiedene Wachstumsstadien ein, cool, also wie gesagt, praktische Effekte ganz cool, wenn einer so ein Kill ist mit in den Mund kraxeln oder irgendwie so, da musst du sagst, wow, richtig eklige Nummer, Baby, genau. Also ganz, ganz cool, wegen dem haben wir da, Baby. Ja, oder wegen sowas weiß ich, warum ich als Kind auch schon Angst gehabt habe vor Spinnen. Ja. Nein, da sagt der menschliche Geist, sagt, wenn er eine Spinne sagt, Haupt. Ja. Aber jetzt echt mal für die Leute, die ja irgendwie Bedenken haben, ist das wahrscheinlich sowas wie Sharknado oder irgendwie so Trash-Scheiß. Nein, definitiv nicht. Es ist einfach viel gut Horror-Movie, würde ich jetzt mal sagen, weil man ist durchgehend irgendwie die ganze Zeit so unterhalten. Es passieren jetzt nicht irgendwie so richtig schlimme Slasher-Momente oder so, wo viele wegschauen müssen oder so. Ich glaube, der wird wahrscheinlich bei uns auch mit FSK 16 rauskommen. Ja, das glaube ich auch. Ich habe mit meiner Frau geschaut, die hat auch gesagt, ja, alles cool. Wie gesagt, das ist ja... Und mit den Kindern, oder? Das war gut. Und es ist ja, es wird ja wenn es übernatürlich ist oder irgendeine Kreatur ist, wird ja splattertechnisch bei der FSK öfters einmal ein Auge zugedrückt, aber bei dem Film ist jetzt nicht so gach, wie du schon sagst. Also es kommt nochmal so eine Blutfontäne oder so, aber direkt explizites Abtrennen von Körperteilen, das spart sich der Film auf jeden Fall aus. Und wird nicht zu grimmig, also er hat immer so seine locker flockige Art und die poltert sich auch bei. Wobei ich sagen muss, die Figuren, die haben am Anfang so alle so nett zueinander, das turnt sie dann quasi ab der Mitte so, wenn sie dann da ein wenig kriegen, und dann ist wirklich so, dass ich sage, okay, normalerweise sind die Filme immer so, dass sie die Leute zuerst auf den Sack gehen und dann kommt diese Extremsituation und dann müssen sie zusammenraufen. Bei dem Film verstehen sie alle super, dann kriegen sie alle und dann müssen sie erst einmal schauen, wie sie mit diesen zerrütteten Verhältnissen dann wieder miteinander an einem Schwank ziehen. Du meinst das aber die Familie. Es verstehen sie dann in dem Haus nicht alle super. Nein, auf keinen Fall. Nein, da waren so ganz viele Kandidaten dabei. Definitiv. Also ich glaube, mehr braucht man jetzt zu dem Film als so gar nicht sagen, außer du hast nur 1000 Easter Eggs, weil ansonsten da ich schon mal in Richtung Fazit liebäugeln. Ja, das können wir gerne machen, weil wie gesagt, bin ich bei dir, wenn man sagt, man spart sich jetzt da zu starke Spoiler aus, weil es soll sich jetzt halt heiß sein auf das Ding, weil es wirklich wert ist. Und wir können ganz gern zum Fazit weitergehen. Dann, was ist denn dein Top und dein Flop? Mein Flop ist, dass der Film für meine Verhältnisse in der Mitte wegen so die Bremse ein bisschen stark reinhaut. Wie gesagt, das ist dann eigentlich schon alles da, die Figuren sind da, die Spinne ist etabliert und dann halten die sich noch recht lang mit recht viel Dialoge halten das hier auf und so, und da haben wir gedacht, ja, jetzt darf es dann wieder mal ein bisschen Gas geben, aber dann hat der Film auf mich gehört und dann gibt er wirklich im letzten Drittel nochmal so richtig Gas, präsentiert uns ein super geiles Finale. Wie gesagt, das ist in der Mitte ein bisschen ein Hänger drin, aber das kann man verkraften für das, dass der Film so stark startet und so stark aufhört, also das haut alles hin, da ich sagen. Und mein Top ist, diese ganz plakativ sind halt diese coolen Ekeleffekte. Also ich fand, dass er wirklich schön vom Leder zirkt, dass er die Leute teilweise auch ein bisschen, sie macht sich so auf eine Art Vorratskammer und das fand ich cool, weil es ein wenig so eine Anspielung an Aliens ist und eben dann ein paar so wirklich eklige Geschichten, wo es die direkt zusammenzirkt und so. Man denkt, yes, wieder schön gemacht. Also nicht irgendwie mit billig CGI irgendwas gemacht, sondern wirklich schön mit glibberige Effekte und so. Und das ist effektiv und das lässt die an deine Fingernägel knappern und das macht er gut. Ja. Und bei dir? Da ist
eigentlich bei Top fast schon schwierig, irgendwie ein gezieltes Highlight rauszusuchen, weil eigentlich sehr viel in dem Film wirklich verdammt gut ist. Genauso andersrum bei Flop. Muss ich jetzt schon ehrlich gesagt ein bisschen überlegen, bis ich dann da genau was habe. Aber sagen wir mal, bei Top ist es also die Idee hinter der Spinne, dass sie halt jetzt nicht eine normale Spinne ist, die irgendwie, weiß ich nicht, dann von Atommüll modifiziert wird oder so. Und ich glaube, es geht in die gleiche Richtung, wie du schon sagst, mit der Andeutung wie in Alien. Ja. Muss man jetzt aber auch nicht zu groß spoilern. Wenn es sagt, dann sagt es und dann wisst ihr, was ich meine. Und bei Flop, also die Figur von dem Gunther oder der Gunther fand ich furchtbar. Da ist es dann vielleicht auch nicht so schlimm, wenn dann die eine oder andere Person nicht ganz so lange in dem Film verweilen darf. Ja. Aber also die war schon mega überspitzt gespielt und ist dadurch zwar was ja beabsichtigt war, unsympathisch rübergekommen, aber das war mir ein bisschen zu viel. Okay. Ja, ist verständlich. Ist das ein normaler Frauenname, Gunther? Ich weiß nicht. Vielleicht in Australien, wer weiß. So stellen sich die Australier die deutschen vernünftigen Namen vor. Wahrscheinlich. Aber wie gesagt, also von meiner Seite her gibt es eine Empfehlung. 20.06. ist nochmal Kinostart 2024 und ich kann euch nur empfehlen, geht's rein. Schaut sich wieder mal einen richtig coolen Tierhorrorfilm an, der lockerflockig ist, wenn er muss, aber auch konsequent, gruselig, glitschig, eklig, wenn er kann, und das macht alles gut. Das war eine sehr schöne Abmoderation, aber du kommst um die 3 Ts nicht drumherum. Jetzt pass auf, da haben wir... Also wir haben keine entblößten Brüste, keine entblößten Penisse. Nein. Und wir haben ja tote Tiere, haben jetzt eigentlich nur die Kakerlaken eigentlich, oder? Stimmt. Mein stimmt. Gott. Jetzt wo du sagst, wir haben etliche tote Tiere. Ja, stimmt. Eigentlich, also und vor allem das eine Tier, das gleich am Anfang erwähnt wird. Sonst nicht das Haus mit dem Ja, stimmt, jetzt wo du das sagst, ja, Logo. Ja. Also, ich hab jetzt echt noch vom Aufnehmen noch spekuliert, habe mir gedacht, Tiere und so. Aber jetzt, wo ich es aussprich, Logo, da waren ein paar Sachen dabei. Für das, dass keine Titten und keine Trompeten drin waren, hat er genügend tote Tiere drin. Auf jeden Fall. Also ein wirklich geiler Film. Ich habe mich sehr über diesen Screener gefreut. Vielen Dank an der Stelle nochmal an Studio Kanal. Ja. Gern mehr davon, und auch hier eine ganz klare Empfehlung, gerade für Leute, die vielleicht so seichten Horror mögen, geht's da ruhig ins Kino, schaut euch den Film an, der ist sehr sehenswert. Auf jeden Fall schon mal vielen Dank fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal beim besten Podcast der Welt. Genau, jetzt ist mir aber auf das jetzt nichts eingefallen. Ich wünsche euch ganz viel Spaß im Kino, Leute. Und wenn euch das Ding dann anhört, schaut, also wenn sich uns anhört und den Film anschaut, schreibt uns einmal was in die Kommentare, wie ihr da dazu steht. Genau. Und ob er euch gefallen hat oder nicht. Wie groß waren die größten Spinnen, die ihr je gesehen habt? Handtaschen groß. Ja, also du brauchst gar nicht weit fahren, dann siehst du schon so Riesendinger. Aber gut, anderes Thema. Servus, macht es gut. Tschüssi.